9 Uhr und 3 Minuten, liebe Zuschauer, für Sie noch einmal einen abschließenden Blick auf das Wetter von heute. Zunächst nach Deutschland. Sie müssen überall mit wechselnder Bewölkung rechnen, es sind auch einige Auffällungen möglich. Im Norden bleibt es heute niederschlagsfrei, aber es ist stark bewölkt. Und der 7 bietet leider Regenschauer und Gewitter an die Tageswerte zwischen 19 und 24 Grad. In Berlin wird es heute heiter bis wolkig werden und auch hier besteht eine Tendenz zu Regenschauern, die Temperaturen um 22 Grad. Nach Österreich, hier ist es ebenfalls wechselnd bewölkt, auch sonnige Abschnitte sind möglich. Hier müssen Sie ebenfalls mit Regen und Gewitter rechnen, die Temperaturen zwischen 18 und 24 Grad. Und noch einmal zur Schweiz, ebenfalls Flachland, sonnige Gebiete in den Bergen dagegen, zeitweilig Regenschauer. Die Temperaturen liegen hier um 24 Grad und das war für Sie das Wetter. Weiter geht es mit Wolf wiederhermann. Und nicht nur mit mir, sondern auch mit Susanne, denn sie kommt nicht netterweise besuchen. Ich finde das immer so schön, liebe Zuschauer. Unsere Versprecher, die von Zeit zu Zeit mal vorkommen während einer Sendung, sind einfach köstlich. Ich verspreche mich hier eh nur drei Stunden lang, aber so hin und wieder, wie du eben formuliert hast, ist doch schön. Der Süden bietet Regen und Gewitter an. Wer ihn nicht nehmen will, lässt links liegen. Regenartige Schauerfäller, genau. Ja, alles schon da gewesen. Sonne wird nicht angeboten. Nein, wenig. Ja, was machen wir nun? Achso, Regen und Gewitter wollen wir nicht. Also es ist so schön. Liebe Zuschauer, wir wünschen Ihnen einen wunderschönen Tag. Richtig. Wünsche ich dir natürlich auch. Ich wünsche es dir auch. Ich hoffe, du bist morgen hier. Ich bin hier, ich freue mich schon drauf, dass du auch da bist. Und wir beide freuen uns, dass Gabi auch da ist und wir drei freuen uns, dass das ganze Team morgen wieder da ist. Und wir würden uns alle freuen, wenn Sie wieder da sind. Alles Gute, bis morgen. Gabi bleibt noch hier. Gabi, tschüss. Tschüss. Tschüss.